Das Schamhaar. Einst stand ich bang vor stet'gem Druck, die Hose offen leicht geduckt am Urinal meines Vertrauens, Finger plötzlich an zu staunen, es hatte sich ein dreister Mensch vom Type, den man schnell verkennt, gewagt, mein Heilskes anzufassen, bösartig mir was hinterlassen, ein Haar, sehr unscheinbar und klein, wollte mir ein Dorn im Auge sein. Gekräuselt liegt's am Beckenrand, mein Gemüt erwidert wutentbrannt. So nicht mit mir, mein schnells Gedanke, dich weise ich in deine Schranke. Des Mannes bestes Stück entblößt, vom Zweifel völlig losgelöst, mein Strahl sich richtet gegen es, das Urinal komplett benässt. Läuft hinab zum Grund ein Strom, elendger Hund, ich krieg dich schon, hinfort von meinem Pott gespült. Die Gedanken aufgewühlt, hielt ich schließlich inne. Die Flüssigkeit sucht eine Rinne, doch nicht zum Fluss, wer wird mich loben, vorbei am Becken auf den Boden. Zum Verdruss meiner Person klebt weiterhin aus blankem Hohn das Schamhaar fest am Urinal. Mein hastig Vorhaben sehr fatal, bin übers Ziel hinausgeschossen, hab Boden und mich selbst begossen. Mit Frust beende ich die Sache, pack ein des Körperwassers Waffe, und sehe noch, nicht mehr zu kriegen, ein weit'ges Haar zu Boden fliegen, dorthin, wo schon das andre liegt. Und die Moral von der Geschicht? Magst du das Schamhaar gar nicht leiden, denk stets daran, es abzuschneiden.